Hallo zusammen. Auf meinem Discord kam die Frage auf, wie wir denn so unsere Minis bemalen. Lieber einzeln oder Trupp für Trupp. In meiner Antwort verwendete ich dabei auch ein Wort, das mir danach tagelang nicht mehr aus dem Kopf ging. Produktivität. Und ich fragte mich, warum denke ich im Zusammenhang mit dem Hobby auf einmal an Dinge wie Produktivität und Effizienz? Willkommen in meiner Hobby-Ecke. Hier ist der Fez. Kein Profi, kein Experte, aber seit fast 30 Jahren mit Freude im Hobby. Perfektionist und Chaot in einem. Let's Fez! Auslöser meiner Gedanken war ein Discord-Post. Hier fragt Sascha, wie wir unsere Modelle bemalen. Immer Trupp für Trupp oder einzeln. Und dass er es versucht hat, eben Schritt für Schritt an allen Miniaturen durchzuführen, dass ihm das aber irgendwie zu schnell langweilig wurde. In meiner Antwort schrieb ich ihm, dass ich das mittlerweile mal so mache. Manchmal eben auch pro Trupp erst eine Farbe und dann die nächste. Und ich nannte das hier selbst den produktiven Weg. Aber ja, mir wird das auch schnell langweilig und mittlerweile höre ich eher auf meinen Bauch, male das, worauf ich Lust habe und brauche da einfach die Abwechslung. Die Frage war für mich zunächst beantwortet. Doch auch nach diesem Discord-Post ging mir tagelang das Thema Produktivität nicht mehr aus dem Kopf. Und ich fragte mich, hat das mittlerweile auch für meine Freizeit und mein Hobby eine Relevanz? Eigentlich sind Dinge wie Produktivität und Effizienz doch Dinge, die man aus der Arbeitswelt kennt. Zeit ist generell kostbar. Freizeit wohl umso mehr. Und als ich so drüber nachdachte, was Produktivität und Effizienz so im Kern bedeuten, kam mir, dass es sich hier um Optimierung dreht. Und je mehr ich darüber nachdachte, kam mir das Gefühl, dass wir mittlerweile wohl versuchen, so jeden Aspekt unseres Lebens zu optimieren. Nicht nur die Arbeit, auch unsere Ernährung, unseren Sport, unsere Freizeit und damit verbunden wohl auch unsere Hobbys. Die Gedanken beschäftigten mich und mir fielen immer mehr Produkte auch in unserem Tabletop-Hobby auf, die ja genau darauf abzielen. Nicht unbedingt nur bessere Ergebnisse liefern, sondern auch schneller am Ziel sein. Contrast Paints oder noch besser Speed Paints, da steckt's ja schon im Namen drin. Airbrush-Grundierungen, fertige Base-Mischungen, Techniken wie Slapjob und Co. Im Wesentlichen geht's da ja auch darum, Zeit zu sparen. Und ich liebe diese Produkte und verwende sie selbst. Oder es gibt solche, für mich erstmal nach Stress klingende Challenge-Videos. 3000 Miniaturen, 30 Minuten Zeit. Schaffe ich das? Ja gut, es war jetzt ein bisschen übertrieben, aber ihr wisst, was ich meine. Und ich habe mir selbst auch schon Challenges gesetzt, aber es muss eben auch für mich erreichbar und realistisch bleiben, sonst ist es nur Stress. Aber wie auch immer, auch meine Frau erzählte mir, dass es auch im Nähen und Schneiderhobby so ist. Ich wurde auf eine Hochzeit eingeladen. Schaffe ich es, in 24 Stunden mein Kleid zu nähen? Irgendwie scheint also Produktivität, Schnelligkeit, Effizienz, Zeitersparnis in vielen oder auch in allen Hobbys mittlerweile ein Thema zu sein. Aber ist das erst jetzt so? Und ich dachte mal drüber nach, wie das früher bei mir selbst war. Zunächst hatte man weniger finanzielle Mittel, also Taschengeld, und es gab viele tolle Dinge, die daran wollten, nicht nur im Tabletop. Dann hatte ich so eine Box mit 5 oder 6 Minis drin und die musste dann eben auch mal für ein paar Wochen ausreichen. Die Minis wurden bemalt, jeden Tag nach der Schule mehrere Stunden, über Wochen hinweg, bis man dann genug Taschengeld hatte für neue Minis. Übrigens, man sah es meinen Miniaturen nicht wirklich an, dass da teilweise hunderte Stunden Arbeit drin steckt. Naja, ich beschäftigte mich also wochenlang mit dem, was mir zur Verfügung stand. Nicht, weil ich bewusst langsam vorangehen wollte, und auch Gedanken und Worte wie entschleunigen und stressfreies Hobby, das gab es damals in meinem Kopf nicht. Aber man hatte keine Alternativen. Wenn ich Tabletop-Minis anmalen wollte, musste ich das nehmen, was mir zur Verfügung stand. Deshalb holte ich sozusagen die maximale Zeit an diesen Modellen raus. Oder beim Bau von eigenem Gelände. Da war es auch absolut egal, wie lang etwas dauerte. Ob etwas überhaupt funktionierte oder ob man am Ende wieder komplett von vorne anfangen musste. Produktiv und effizient war da gar nichts. Ganz im Gegenteil. Rückblickend würde ich diese Zeit aber niemals als vergeudete Freizeit betiteln. Nee, ich hatte meinen Spaß. Erst später, als man dann durch Ferienjobs mehr Geld zur Verfügung hatte und sich dadurch auch mehr Minis kaufen konnte, da kamen, wenn ich so drüber nachdenke, zum ersten Mal so Gedanken auf wie, ich muss jetzt diese Einheit
schnellstmöglich fertig bekommen, weil ich möchte ja mit den neuen Minis, die ich mir gerade gekauft habe, weitermachen. Erstmal das jetzt hier fertig bekommen, zack, weg damit, nächstes Projekt. Also vielleicht dachte ich da wirklich zum ersten Mal daran, etwas schneller fertig zu bekommen, um mit was Neuem zu beginnen, was da auf mich wartete. Ja, und heute? Tja, ich glaube, heute weiß ich einfach, was mir mehr Freude macht. Früher hasste ich es, Details zu bemalen. Heute macht mir das riesig viel Spaß. Ich liebe es, mit der Airbrush zu grundieren, erste Farbschichten aufzutragen. Ich male mega gern mit Contrast Paints. Mittlerweile mag ich Modelle mit möglichst wenig Teilen, damit ich einfach schnell das Bauen skippen kann und zum Bemalen komme. Fertige Base-Mischung, egal ob selbst zusammengestellt und vorbereitet oder fertig gekauft. Aber warum ist das so? Ich glaube, vielleicht weil ich durch diese Produkte und Techniken schneller zu den eigentlichen Schritten komme, die mir im Hobby am meisten Spaß machen. Details, Highlights, die fertige Einheit sehen. Sehen, wie sich eine fertige Einheit in das Gesamtbild einer Armee integriert. Für andere ist zum Beispiel das Bemalen im Hobby gar nicht das größte Highlight, so wie bei mir selbst. Da geht es eher darum, schnell zum Spielen zu kommen. Auch hier gilt dann vielleicht das gleiche Prinzip. Vielleicht geht es also gar nicht um Schnelligkeit im Gesamten, sondern darum, schneller zu dem Teil im Hobby zu kommen, den man am meisten liebt. Bei all meinen Überlegungen und Gedanken kam ich jedenfalls noch zu keiner abschließenden Beantwortung der Frage, warum Produktivität und Effizienz im Bereich des Hobbys eine Relevanz haben könnte. Vielleicht war das auch schon immer so. Vielleicht spricht man mittlerweile nur einfach mehr darüber oder denkt mehr darüber nach. Vielleicht geht es im Hobby nicht darum, möglichst besonders viel in kurzer Zeit fertig zu bekommen. Oder vielleicht geht es genau darum, Freizeit möglichst effizient und gut zu nutzen. Vielleicht hat sich unsere Freizeit geändert. Vielleicht war das auch früher schon so. Vielleicht ist es eine Sache, die mit dem Älterwerden zusammenhängt. Keine Ahnung. Auf jeden Fall kann ich nach meinen Überlegungen für mich persönlich sagen, dass Produktivität und Effizienz auch im Zusammenhang mit dem Hobby per se nicht schlecht oder negativ sein müssen. Nichts, was einen jetzt direkt stressen muss oder das Hobby direkt zur Arbeit werden lässt. Vielleicht hilft uns beides ja sogar dabei, den Teil des Hobbys oder die Bereiche des Hobbys ausgiebiger und auch häufiger genießen zu können, die wir so lieben. Aber vielleicht sollten wir uns ab und zu dann doch die Frage stellen, ob bzw. eher warum wir gerade versuchen, etwas besonders schnell fertig zu bekommen. Oder ob wir das Hobby aktuell genießen oder mehr genießen könnten. Seit dieser Discord-Frage ertappe ich mich immer wieder dabei, über Produktivität in meinem Hobbyalltag nachzudenken. Und genau deshalb würde mich interessieren, habt ihr euch diese Fragen auch schon mal gestellt? Habt ihr auch schon mal darüber nachgedacht? Was denkt ihr dazu? Schreibt es in die Kommentare. Ich bin gespannt, was ihr dazu sagt. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir ein Like da für meinen eigenen kleinen Motivationsboost. Und dass mich das freut, das steht außer Frage. Wenn ihr mehr aus meiner Hobby-Ecke sehen wollt, abonniert den Kanal. Hier wird gebaut, gebastelt, gemalt, nachgedacht, in Erinnerung geschwelgt und alles, was mir sonst so in den Sinn kommt. Danke euch allen fürs Zuschauen und dranbleiben und in diesem Sinne bis zum nächsten Mal.